Der Feldsperling mit seinem rotbraunen Oberkopf und dem dunklen Ohrfleck auf den hellen Wangen ist in Städten und Dörfern, aber auch in der Kulturlandschaft abseits menschlicher Siedlungen anzutreffen. Auf einem Sitzplatz kann er ausdauernd schülpen und beunruhigt hört man ihn bisweilen lebhaft zetern. Er brütet in Baumhöhlen und Gebäudenischen, zieht aber auch gerne in Nistkästen seine Jungen auf, die er vorzugsweise mit tierischer Insektennahrung versorgt.